So, jetzt komm hoch, keine Sorge, die sind alle voll okay hier. Ehrlich? Na klar, Alter! Die lieben Fußball, ich lieb Eishockey. Der Puck ist flach wie's Friesenland. Ich bin nur ein kleiner Friesersjung. Und? Jetzt musst du den Zweiten versingen. Was? Und im Tor steht kein Ortefan. Das stimmt, Alter! Oh, bin ein Friesersjung, bin ein kleiner Friesersjung und ich steh nun mal auf Eis. Everybody! Oh, wir sind Friesersjung, wir sind kleiner Friesersjung und wir steh nun mal auf Eis. Ja, hör mal! Oh, bin ein Friesersjung, bin ein kleiner Friesersjung und ich steh nun mal auf Eis. Alter, das war Otto Walkes, ich dreh durch, Leute. In Ernst, ich war verrückt. Schon wieder? Den wollte ich immer schon mal kennenlernen. Haha, Hall of Hades. Bist du ruhig jetzt.